Guten Abend miteinander. Ich begrüße euch ganz herzlich zu unserem VIP Deutschkurs. Schön seid ihr da. Schön schaut ihr den Film später. Ja, ich hoffe, ihr hattet ein schönes Wochenende. Ich glaube, das Wetter war nicht ganz schlecht. Ich hoffe, bei dir war es auch sehr schön, so wie bei uns. Und heute ist das Thema Wetter. Also die Frage ist, wie wird das Wetter heute? Wir werden über das Morgenrot und das Abendrot sprechen. Und ja, zuerst wollen wir aber wiederholen. Wir wiederholen 3 Sätze von der vergangenen Geschichte, vom vergangenen Dialog. Vor einer Woche haben wir über diese Eurovelo-Radrouten gesprochen, über unsere Träume, wohin wir fahren wollen, was wir machen wollen. Und da war ein Satz, zum Beispiel, Come on, let's take a photo. Wenn wir reisen, wenn wir unterwegs sind, wenn wir schöne Sachen sehen, lieben wir es, Fotos zu machen. Come on, let's take a photo. Dann, das ist schon übersetzt. Hey Karl, hast du das Morgenrot gesehen? Genau, wir werden über das Morgenrot sprechen und was das bedeutet, was das heißt für das Wetter vom kommenden Tag. Wow, die Farben sind spektakulär. Da habe ich etwas übersehen. Anstatt Fragen haben wir schon die Antworten. Wow, die Farben sind spektakulär. Ja, es gibt schon wunderbare Morgenrote oder Abendrote. Wir übersetzen noch Come on, let's take a photo. Das ist komm, wir machen ein Foto. Das Foto auf Hochdeutsch. Genau. Also, komm, wir machen ein Foto. Ich habe letztes Wochenende auch viele Fotos gemacht. Wir waren weg, wir haben einen Ausflug gemacht, wir haben den Vollmond bewundert am Donnerstagabend und ja, wir hatten sehr schönes Wetter, ein bisschen im Gegensatz zu dem Wetter in unserer Geschichte. Hey Karl, hast du das Morgenrot gesehen? Hast du das Morgenrot gesehen? Ja, da muss man zum Teil schon ziemlich früh aufstehen, um das Morgenrot zu sehen. Wer den Sonnenaufgang sehen will, der kann die Zeiten nachschauen online. Du findest genau heraus, um wie viel Uhr die Sonne aufgeht. Und dann kann ich dir empfehlen, einmal einen Sonnenaufgang zu schauen auf einem schönen Berg, wo du eine schöne Aussicht hast auf die Alpen. Wir haben das schon ein paar Mal gemacht, aber schon lange nicht mehr. Also im Winter macht man das nicht so oft, aber jetzt kommt wieder der Sommer. Wow, die Farben sind spektakulär. Es hat nicht immer ein schönes Morgenrot, es ist nicht immer extrem rot, aber der Sonnenaufgang, wenn das Wetter schön ist natürlich, wenn wir die Sonne sehen, ist immer sehr schön, ist immer wunderbar. Rot, Orange, Violett und das goldene Gelb, ja, das sind wunderschöne Farben. Und wenn die Sonne so zuerst die ersten Bergspitze beleuchtet und sie golden erscheinen lässt, ist das ein schönes Erlebnis. Also wir haben viele verschiedene Farben da. Freu dich nicht zu früh. Karl ist skeptisch. Er sagt, Edith, freu dich nicht zu früh. Das sieht wunderschön aus, ja, aber was heißt das genau, wenn wir ein schönes Morgenrot haben? Wieso nicht? Wieso soll ich mich nicht freuen? Es ist wunderschön. Die Sonne scheint.
Es gibt eine Bauernregel. Morgenrot, Regen droht. Also drohen könnte man auch übersetzen auf Englisch mit threaten. Also rain threatens or rain is looming. Es ist so eine Bedrohung in der Luft. Es könnte regnen. Das ist eine Bauernregel. Das heißt, die Bauern, die müssen gut beobachten, wie das Wetter wird. Und oft können sie Prognosen machen. Sie können wissen ein bisschen, wie sich das Wetter entwickelt. Und es gibt solche Regeln, Sachen, die sie beobachtet haben. Das sind die Bauernregeln. Nimm lieber heute den Regenschirm und deine Regenjacke mit. Es könnte heute regnen. Das ist ein reales Szenario. Es könnte heute regnen. Nimm lieber den Regenschirm und deine Regenjacke mit. Rüste dich gut aus. Sei vorbereitet. Sei vorbereitet auf den Regen. Auf den Regen. Ja, du bist so ein Pessimist. Edith versteht das nicht. Sie denkt, Karl ist ein Pessimist. Was denkst du? Er ist nicht einverstanden. Er sagt, nein, ich bin ein Realist, Edith. Du musst die Dinge sehen, wie sie sind. Du kannst nicht mit einer rosafarbenen Brille durch die Welt laufen, durch die Welt gehen. Ich bin ein Realist. Ich sehe die Realität. Haha, dann ziehe ich am besten noch Gummistiefel an, ja? Ich werde mich gut einpacken mit Regenschutz, Anorak, das kann man auch sagen, Regenschirm, Gummistiefel und so weiter. Oder vielleicht Fischerhosen am besten, die großen Fischerhosen, mit denen die Fischer in die Flüsse gehen. Die Sonne scheint. Hey Karl, siehst du das? Die Sonne scheint. Wieso soll ich Regensachen mitnehmen? Also, sie glaubt ihm nicht. Sie denkt, er liegt falsch. Er hat eine komische Idee da. Ich will sicher nicht die Regensachen den ganzen Tag mit mir herumtragen. Ja, den Regenschirm, dann ist es zu heiß in dieser Regenjacke, dann muss man sie ausziehen und mit sich tragen. Ja, das ist mühsam, das ist nicht sehr praktisch, wenn es schön ist und man all diese Sachen mit sich herumtragen muss. Wir wiederholen, was heißt, did you see the red sky this morning? Did you see the red sky this morning? Und don't get excited too early. Stop, stop, stop. Don't get excited too early. Wait a moment. Und dann die Frage an dich. Magst du das Morgenrot oder das Abendrot? Hier ist das Extrem hinter mir im Bild. Das ist ein schönes Morgenrot. Vielleicht mit einem Filter gefilmt, ich weiß nicht. Aber es ist sehr rot. Hallo Jack, schön bist du da. Macht nichts. Ich habe gesehen, dass jemand da ist. Did you see the red sky in this morning? Das heißt auf Deutsch, hast du das Morgenrot gesehen? Wir sagen nicht den roten Himmel. Das hat einen Namen. Der rote Himmel heißt Morgenrot, wenn er am Morgen ist. Oder Abendrot, wenn er am Abend ist. Don't get excited too early. Das heißt, freu dich nicht zu früh. Freu dich nicht zu früh. Es könnte anders kommen, als du denkst. Das Wetter könnte umschlagen und es könnte plötzlich regnen. Magst du das Morgenrot? Du kannst immer noch schreiben, ja, hast du das Morgenrot gesehen? Genau.
Und jetzt ist der Regen da. Edith ist im Büro und sie schaut nach draußen und sie glaubt ihren Augen nicht. Sie glaubt ihren Augen nicht. Heute Morgen gab es so ein schönes Morgenrot. Die Sonne hat geschienen und jetzt ist es nass draußen. Es regnet. Hallo Karl, hast du gesehen, wie es draußen schüttet? Das ist eigentlich eine Frage. Hast du gesehen, wie es draußen schüttet? Sie ist empört, sie ist schockiert. So fest, es regnet in Strömen. Es schüttet. Oh, was du nicht sagst, Edith. Er lacht sie ein bisschen aus, ja, dass sie so überrascht ist. Du hattest tatsächlich recht. Ich habe dir nicht geglaubt, aber es ist tatsächlich so, wie du gesagt hast. Wir hatten ein Morgenrot und jetzt regnet es. Ich glaube, das ist ziemlich eine zuverlässliche Regel, eine Bauernregel, die man anwenden kann. Ja, ich freue mich. Karl freut sich, dass es regnet, aber Edith freut sich nicht besonders. Der Regen ist ein Segen für meinen Garten, für meine Pflanzen. Heute hat es bei uns auch ein bisschen geregnet. Ich bin nicht sicher, ob es immer noch regnet. Der Regen war nicht sehr stark, aber die Pflanzen freuen sich. Es hat schon lange nicht geregnet. Das ist ein Segen für unseren Garten. Aber ich habe den Regenschirm zu Hause gelassen. Sie hat ihn nicht vergessen. Sie hat ihn nicht mitgenommen, weil sie gedacht hat, dass es nicht regnen wird. Ich habe den Regenschirm zu Hause gelassen. Ich habe die Regensachen zu Hause gelassen. Und ich bin mit dem Fahrrad zur Arbeit gekommen. Ja, wenn sie jetzt mit dem Fahrrad nach Hause fährt, wird sie klitschnass. Also wenn es sein muss, muss es sein. Aber wenn es nicht sein muss, sie versucht jetzt eine andere Lösung zu finden. Sie will nicht mit dem Fahrrad nach Hause fahren. Du bist eine unverbesserliche Optimistin, ja? Du glaubst, was du willst, was dir passt, was dir gefällt. Das ist gut. Aber es kommt nicht immer so, wie wir denken. Du bist eine unverbesserliche Optimistin. Du kannst nicht sagen, dass dich niemand gewarnt hat. Ich habe dir gesagt, heute Morgen habe ich dir gesagt, dass es regnen wird. Ja, du musst jetzt die Konsequenzen selber tragen, die Konsequenzen deines Handelns. Warum hast du mir nicht geglaubt? Ich habe dich gewarnt. Ich weiß. Edith entschuldigt sich. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Entschuldigung, ich habe nicht gewusst, dass du so klug und weise bist, dass du recht hast. Kannst du mich abholen? Ja, sie möchte, dass er sie abholt. Sie möchte nicht mit dem Bus gehen, sie möchte nicht mit dem Fahrrad gehen, sie möchte auch nicht zu Fuß nach Hause gehen. Ich möchte nicht krank werden und das ist vielleicht legitim. Sobald es regnet und vielleicht noch etwas windet, ist es viel kälter. Auch wenn die Sonne nicht scheint, ist es viel kälter als vorher. Und wenn man nass ist, dann hat man schneller kalt. Ich möchte nicht krank werden. Das war der zweite Teil unserer Geschichte. I came to work by bike, das ist der erste Satz, den wir übersetzen wollen. Und I'm sorry. I'm sorry.
Diese 2 Sätze und dann noch eine Frage. Glaubst du an Bauernregeln? Vielleicht kennst du selber einige Bauernregeln. Denkst du, es ist wahr, was sie sagen? I came to work by bike. Das ist auf Schweizerdeutsch, nein, auf Deutsch natürlich. Ich bin mit dem Fahrrad zur Arbeit gekommen. Ich bin mit dem Fahrrad gekommen. Ich gehe gern mit dem Fahrrad in die Stadt zur Arbeit, aber wenn es regnet, nicht immer. Ich habe einen Poncho, den kann ich brauchen. Das ist ganz gut. Ich kann auch im Regen ein bisschen fahren, aber wenn es regnet, bleibe ich eher zu Hause. I'm sorry. Und du? Was machst du, wenn es regnet? Wie fährst du zur Arbeit? Es tut mir leid. Ich bin mit dem Fahrrad zur Arbeit gekommen. Genau. Es tut mir leid. Sorry. Entschuldigung. Ja, dann gehen wir weiter zum dritten Teil unserer Geschichte. Karl ist doch ein Gentleman. Er holt Edith ab. Ja, ich weiß nicht, hättest du sie abgeholt? Hättest du deine Frau abgeholt, Jack, wenn sie dich am Morgen auslacht und denkt, sie muss deine Worte nicht ernst nehmen? Gut, also Karl telefoniert Edith und sagt, ich bin schon vor deinem Büro, ich stehe hier, ich warte im Auto. Ich warte auf dem Parkplatz gegenüber, also sie muss aus dem Büro über die Straße und dort hat es einen Parkplatz auf der anderen Seite der Straße. Aber das ist, sie muss nach draußen gehen und draußen regnet es. Kommst du mit dem Regenschirm zur Tür? Ja, wenn es sehr stark regnet, reicht das, 10-20 Meter zu Fuß zu gehen und man kann ganz nass werden. Also sie möchte gern mit dem Regenschirm abgeholt werden. Kommst du mit dem Regenschirm zur Tür? Bitte, bitte. Sie bettelt, sie bettelt. So wie ein armer Mann auf der Straße, der einen Hut hinhält und sagt, bitte gib mir etwas Geld. Also sie bettelt. Sie bittet Karl um Hilfe. Du hast Wünsche. Sie möchte viel. Du hast Wünsche, oh je. Der stürmische Wind macht es nicht einfacher und ich soll bei diesem Regen nach draußen gehen, weil du deine Regensachen nicht mitnehmen wolltest. Der stürmische Wind macht es nicht einfacher, der macht, dass ich auch mit dem Regenschirm nass werde. Vielleicht werden die Schuhe nass, vielleicht muss er durch Pfützen gehen, vielleicht spritzen ihn andere Autos an, aber er kommt. Er holt seine Edith gleich bei der Tür ab. Komm schnell unter den Schirm. Und dann muss man ganz nahe aneinander gehen. Vielleicht kann man einander einhängen, so am Arm halten. Ist das kalt geworden, sagt Edith. Heute Morgen war es noch viel wärmer und jetzt ist es kälter geworden. Es ist kalt geworden, weil es regnet und es hat keine Sonne. Und im Frühling ist es dann sehr schnell viel kälter. Ja, heute ist die kalte Sophie. Das erklärt dir schon wieder Karl. Karl kennt die Bauernregeln gut. Vielleicht hat er auch einen Garten zu Hause. Heute ist die kalte Sophie. Aber das ist schon die letzte von den Eisheiligen. Im Mai, vom 11. bis zum 15. Mai, gibt es die Eisheiligen. In der katholischen Kirche gibt es jeden Tag Heilige und der 15. Mai ist die heilige Sophie.
Und die Bauern haben sich diesen Spruch gemerkt, also das ist die kalte Sophie. Und wenn die vorbei ist, also wenn der 15. Mai vorbei ist, dann kann man seine Tomaten aufs Feld setzen oder Gurken oder andere kälteempfindliche Pflanzen. Dann sollte es in der Nacht nicht mehr frieren. In der Nacht sollten die Temperaturen nicht mehr unter Null sinken. Ja, das ist die Bedingungen, damit diese Pflanzen überleben. Ja, sonst, wenn es nur eine Nacht zu kalt ist, dann können zum Beispiel alle Erdbeeren einfrieren. Oder letztes Jahr hatten wir keine Baumnüsse, gar keine Baumnüsse, weil alle Baumnüsse in der Region, alle Baumnussblüten sind erfroren in der Nacht, weil es Frost hatte. Und vorher war es sehr warm. Die Blüten haben zu früh geblüht. Aber das ist jetzt schon die letzte von den Eisheiligen. Jetzt wird es besser. Hoffentlich. Also die Chance, dass nach dem 15. Mai keine Frostnächte mehr kommen, ist gut. Es ist nicht 100%. Die Chance, es ist immer ein kleines Risiko, aber es ist viel besser als Anfangs Mai. Und jetzt sitzen sie beide im Auto und fragen sich, was machen wir jetzt? Was machen wir jetzt? Wir haben Feierabend, vielleicht eine Sauna. Ich brauche eine Sauna. Ich bin durchnässt, mir ist kalt. Ich brauche eine Sauna. Ich muss mich aufwärmen. Oh, Chuck, ich sehe, du hast geschrieben. Ja, natürlich, aber ich habe vergessen, was für eine Frage ich gestellt habe. Ich brauche eine Sauna. Das ist eine gute Idee. Eine gute Idee. Wir könnten zusammen in die Sauna gehen. Oh, schau, wir haben ein fantastisches Abendrot. In der Sauna, es gibt Saunas, wo du eine schöne Aussicht hast auf einen See oder auf die Berge, was auch immer. Und sie können das Abendrot beobachten. Wir haben ein fantastisches Abendrot. Es ist sehr schön. Der Himmel ist gelb, orange, rot, vielleicht violett. Ja, wir haben ein fantastisches Naturspektakel vor uns. Oh nein, nicht schon wieder. Edith ist nicht mehr so glücklich wie am Morgen, weil sie denkt, dass vielleicht morgen wieder schlechtes Wetter ist, wenn jetzt ein Abendrot ist. Nach dem Morgenrot gibt es schlechtes Wetter. Die Regel heißt Morgenrot, Regen droht. Beruhig dich. Karl weiß es besser. Beruhig dich. Wenn es ein schönes Abendrot gibt, wird das Wetter gut. Also morgen haben wir eine reelle Chance auf gutes Wetter, weil wir heute ein schönes Abendrot haben. Ich habe gar nicht richtig geschaut, wie das Abendrot bei uns heute ist. Ich glaube, wir haben nicht viel gesehen, weil es ist bewölkt und morgen soll es regnen. Das sind die Wetterprognosen für morgen. Vielleicht sehe ich morgen ein Morgenrot. Mal sehen. Dafür muss ich aber früh aufstehen. Also, wir wiederholen. Can you come to the door with an umbrella? Und it's gotten cold. Das ist passiv. Ein Zustandspassiv. It's gotten cold. Und dann kommen wir schon zu den Fragen. Ach, das ist ein schöner Regen. Was für ein schöner Anblick. Wann hast du das letzte Mal erlebt, dass es lange und stark geregnet hat?
Also vielleicht mehrere Stunden oder einen ganzen Tag oder mehrere Tage lang vielleicht, so wie im Monsun. Gestern hat mir jemand erzählt, dass der Monsun dass sie wochenlang Regen haben im Monsun. Also das ist ein starker Regen. Und was machst du bei schlechtem Wetter? Can you come to the door with an umbrella? Kommst du mit dem Regenschirm zur Tür? Ja, komm doch bitte mit dem Regenschirm zur Tür. Oder kannst du nicht mit dem Regenschirm bis zur Tür kommen? Das wäre nett von dir. Oder würdest du mich nicht mit dem Regenschirm gleich bei der Tür abholen? It's gotten cold. Es ist kalt geworden. Es ist kalt geworden. Hier haben wir das Verb werden als einziges Verb im Satz und dann ist Partizip 2 geworden. Es ist kalt geworden. Wenn du aber sagst, zum Beispiel mit betrügen, ich bin betrogen worden. Ja, wenn du ein zweites Verb hast im Satz, dann ist Partizip 2 worden. Wenn du nur werden hast im Satz plus Hilfsverb, das ist geworden, dann sagst du geworden. Wann hast du das letzte Mal erlebt, dass es lange und stark geregnet hat? Ich habe das schon lange nicht mehr erlebt. Kurz, ja. Eine halbe Stunde vielleicht. Aber länger? Das habe ich schon lange nicht mehr erlebt. Was machst du gern bei schlechtem Wetter? Gehst auch gern nach draußen? Ich mag mich erinnern, als unsere Kinder noch klein waren und nach einem schönen Sommerregen oder während einem schönen Sommerregen sind sie nach draußen gegangen in ihren Badekleidern und sie haben in den Pfützen gebadet. Sie hatten Freude am Wasser. Was machst du bei schlechtem Wetter? Oder das heißt, was ist schlechtes Wetter? Vielleicht Regenwetter. Was machst du bei Regenwetter? Hat sich das Frühlingswetter seit deiner Kindheit verändert? Wie hat es sich verändert? Hast du etwas beobachtet? Wie ist das Frühlingswetter in deiner Heimat? Also in England. Wie ist das Frühlingswetter dort? Hat es sich verändert? Oder in Bulgarien oder in Frankreich? Wie ist das Wetter dort? Magst du es, wenn es regnet? Oder vielleicht hasst du es, wenn es regnet. Vielleicht magst du es gar nicht. Gehst du manchmal auch bei schlechtem Wetter nach draußen? Warum? Vielleicht musst du, weil du etwas machen musst, oder vielleicht willst du. Vielleicht machst du das freiwillig. Oder warum nicht? Dann magst du es, wenn es windig ist. Manchmal haben wir windige Zeiten. Am Wochenende war es zum Teil recht windig und der Unterschied war sehr groß. Wenn wir in der Sonne waren, war es zu heiß, aber wenn wir im Schatten waren und es ein bisschen gewindet hat, war es schnell zu kalt. Also wir haben uns ständig angezogen und wieder ausgezogen. Unsere Jacken, unsere Pullover. Ja. Aber magst du es, wenn es windig ist? Warum oder warum nicht? Hast du eine Outdoor-Ausrüstung, die dich vor schlechtem Wetter schützt? Also hast du einen guten Regenschutz oder einen, der nicht so wasserfest ist? Oder hast du einen Mantel ohne Kapuze? Das ist nicht so praktisch, wenn es regnet.
Hast du die Bauernregeln zu den Eisheiligen schon gehört? Wann ist die kalte Sophie und ist dieses Datum für dich wichtig? Bedeutet dir das etwas? Oder freust du dich, wenn diese Zeit vorbei ist, weil du weißt, dann kommt langsam der Sommer? Oder was? Gehst du manchmal extra den Sonnenaufgang oder Sonnenuntergang anschauen? Erzähl. Ja, orientierst du dich, wann, um wie viel Uhr der Sonnenaufgang oder Untergang ist und gehst du dann an einen schönen Ort, um ihn zu bestaunen, um ihn zu sehen? Ja, ich glaube, das sind alle Fragen, genau. Schön warst du da. Ich freue mich auf unser Gespräch auf Zoom, Speaking Practice. Und wenn du nicht kommen kannst oder den Film später schaust, dann wünsche ich dir ganz eine schöne Woche und bis nächsten Dienstag. Alles Gute. Tschüss.